Diese Hypnose wird dich müde machen. So müde, dass du schon in wenigen Minuten in einen ganz, ganz entspannten Schlaf gleitest und alle anderen Gedanken vergisst. Eine tiefe, tiefe Müdigkeit wird sich weich und warm in dir ausbreiten und durch deinen ganzen Körper fließen mit einer angenehmen Wärme und Schwere. So wie sich die Dunkelheit an einem Winterabend ganz rasch über eine wunderschöne Landschaft legt, wie sie alle Spuren des Tages mit ihrem schwarzen Pinsel übermalt und einen herrlichen Frieden, eine herrliche Ruhe in die Welt trägt. So friedlich, so gemütlich, so wohlig wirst du einschlafen und dabei eins werden mit der Natur um dich herum. Dieser tiefe Schlaf wird dich ganz von allein ausfüllen, wenn du nur meiner Stimme folgst. Sie führt dich zuverlässig in eine ganz, ganz tiefe Ruhe. Eine Ruhe, die noch tiefer ist als die tiefste Nacht. Mein Name ist Martin Wehle und ich freue mich darauf, dich ein paar Schritte auf dem Weg zu deinen Träumen begleiten zu dürfen. Lass diese Meditation unbedingt weiterlaufen, auch wenn du spürst, dass du einschläfst. Denn dein Unbewusstes wird meinen Worten weiter folgen und dafür sorgen, dass du wirklich in einen erholsamen, ganz, ganz entspannenden Tiefschlaf sinkst. Viele Menschen suchen abends im Bett ihren Schlaf und genau das ist der Fehler. Du musst deinen Schlaf nicht suchen. Der Schlaf, der ist schon in dir. Und es reicht völlig aus, wenn du ihm die Erlaubnis erteilst, dich mit seiner Ruhe und Stille ganz einzunehmen. Oft vergessen wir im Alltag, dass ganz viel Ruhe in uns selbst nur darauf wartet, sich auszubreiten und alles andere zu überlagern. Diese Ruhe ist stärker als alles andere in dir. Diese Ruhe hat es noch jede Nacht geschafft, dir die Augen zu schließen und dich sanft ins Reich deiner Träume zu tragen. Und je mehr du dich auf diese Ruhe in dir, diese Stille in dir, diesen Schlaf in dir konzentrierst, desto mehr wird dich eine Müdigkeit überkommen, die deinen Körper schwer macht, so schwer macht, dass er zu 100% in den Schlaf sinkt. Er sinkt in den Schlaf, weil er in den Schlaf sinken muss.
wie die Nacht sich über alles legt, wie sie der Welt ihre Ruhe und ihren Frieden schenkt. So schenkt der Schlaf jetzt dir deinen Frieden. Vielleicht spürst du schon, wie dieser Schlaf sich langsam in dir ausbreitet, wie er sich mit kribbelnder Wärme in deine Hände und deine Füße schleicht, wie er den Schlag deines Herzens ganz angenehm verlangsamt und deinen Atem ruhiger macht, immer, immer ruhiger. Achte auf deinen Atem, wie allmählich langsamer geht, als wollte er einschlafen. Du atmest ein und dieses Einatmen lässt die Müdigkeit in dir wachsen, so wie die Dunkelheit mit dem Fortschreiten des Abends wächst. Und du atmest aus. Und dieses Ausatmen macht deinen Kopf noch freier, so wie ein klarer Sternenhimmel die Sicht freier macht. Du bist verbunden mit der Natur, verbunden mit dem Universum, verbunden mit einer ganz, ganz tiefen Müdigkeit. Du atmest ein und deine Müdigkeit breitet sich mit jedem Atemzug mehr und mehr in dir aus. Und du atmest aus und dein Kopf wird so frei wie der Nachthimmel und so müde, dass er nur noch an den Schlaf denken kann, an nichts anderes mehr als einen tiefen, ruhigen, angenehmen Schlaf. Mit jedem Atemzug, den du nimmst, atmest du Nacht und Müdigkeit ein. Mit jedem Atemzug sinkst du etwas tiefer ein in deine Unterlage. Und je tiefer du einsinkst, desto tiefer gelangst du in eine warme, angenehme Wolke. Eine Wolke, die dich schützend umgibt. Eine Wolke, die aus Ruhe besteht und Schlaf besteht. Und dafür sorgt, dass sich dein ganzer Körper so ruhig und angenehm anfühlt, so wie sich ein Kind im Mutterleib fühlen muss, umgeben von Wärme,
umgeben von Sicherheit. Und umgeben von einer Müdigkeit, die stärker als alles andere ist. Einer Müdigkeit, die bis an den Grund deiner Existenz reicht. Du bist wie ein starker Baum, ein Baum, dessen Wurzeln tief, tief in die Erde reichen, so tief, dass er jeden Sturm überstehen kann, so tief, dass er hunderte von Jahren überdauern und all diese Zeiten erleben kann. Du bist so stark, so verbunden mit dieser Erde, wie dieser große, alte, kräftige Baum. Nur dass deine Wurzeln nicht nur in die Erde reichen, sondern deine Wurzeln reichen hinab in das Reich des Schlafes. Deine Wurzeln verbinden dich mit der Ruhe, mit dem Schlaf, mit einer Entspannung, die so tief ist, dass sie bis zum Mittelpunkt dieser Erde reicht. Wenn du jetzt genau in deinen Körper spürst, dann wirst du diese Wurzeln bemerken und die Müdigkeit, die tiefe Müdigkeit, die aus ihnen warm und weich in deinen Körper fließt, die Müdigkeit, die dich immer schwerer macht und entspannter macht. Die Müdigkeit, die alles andere überlagert. Falls da noch ein paar Gedanken an den Tag waren, merkst du jetzt, wie sie immer, immer mehr in den Hintergrund treten, wie sie vom schwarzen Pinsel der Nacht übermalt werden, wie sie von der Ruhe und dem Schlaf, die dir zuströmen, einfach überdeckt werden. Du spürst, dass deine Wurzeln des Schlafes einen Frieden in dir wecken, wie du ihn schon lange, lange nicht mehr gespürt hast. Einen Frieden,
wie ihn jeder Baum in der Natur empfindet, weil der Baum weiß, dass er ganz tief mit der Erde, mit der Mutter Erde verbunden ist. Weil der Baum weiß, dass er alles, was er braucht, den Regen und das Licht und die Nährstoffe, dass er all das immer wieder von der Natur bekommt. Er muss nichts dafür tun, er muss einfach nur sein. Und du musst auch nur einfach sein. In diesem Augenblick sein und dich hingeben an das, was dich mit einer so herrlichen, wunderbaren Ruhe ausfüllt. Dich hingeben an deinen Schlaf. Wie der Baum das Licht braucht und das Wasser und die Nährstoffe, so brauchst du deinen Schlaf, weil er dir die Chance gibt, dich ganz zu entspannen und alles loszulassen. Deine Natur weiß ganz genau, dass du diesen Schlaf jetzt brauchst. Und deine Natur wird dir immer geben, was du gerade am meisten brauchst. Und deshalb fließt dir dieser Schlaf jetzt zu, aus den Wurzeln, die dich mit der Erde verbinden, aus den Wurzeln, die dich mit dem Universum verbinden. Spür genau, wie dieser Schlaf sich warm und kribbelnd in deinem Körper ausbreitet. Wie er dich immer schwerer und schwerer macht, ruhiger und ruhiger macht, wie er dich ganz einnimmt und dich so fest mit der Müdigkeit verbindet, wie der Baum durch seine Wurzeln mit der Erde verbunden ist. Und du weißt ganz genau, dass die Wurzeln des Baumes viel tiefer in die Erde reichen, als man es glauben würde. Und deshalb ist dir klar, dass auch deine Wurzeln, die dich mit dem Schlaf verbinden und der Müdigkeit verbinden und der Ruhe verbinden,
dass auch deine Wurzeln viel tiefer in die Erde der Müdigkeit reichen. So tief, dass es dir immer schwerer fällt, schwerer und schwerer, meiner Stimme überhaupt noch zu folgen. Diese Müdigkeit überlagert alles, was gerade noch da war. Der Ort, an dem du jetzt bist, hat einen Namen. Er heißt Müdigkeit. Die Gedanken, die du jetzt noch denkst, haben einen Namen. Sie heißen Müdigkeit. Die Liebe, die du jetzt noch empfindest, hat einen Namen. Sie heißt Müdigkeit. Alles, was du jetzt noch empfindest, besteht aus dieser herrlichen Müdigkeit, die dich durch ihre Wurzeln mit Schlaf versorgt, mit einem Schlaf, der durch dich fließt und dich immer schwerer und träger macht. Träger und schwerer, der dich immer entspannter und gelassener macht, gelassener und entspannter, der dich immer mehr und mehr der Erde verbindet und der Ruhe verbindet. Und der tiefsten Entspannung, die es in deinem Leben gibt, der Entspannung durch den Schlaf. Diesen Schlaf, den sich dein Körper schon so lange gefreut hat. Diesen Schlaf, der dich durch dein ganzes Leben begleitet hat. Diesen Schlaf, den du schon als kleiner Säugling ganz tief genossen hast. Dieser Schlaf war schon immer, seit deinem ersten Tag in deinem Leben und jetzt spürst du diesen Schlaf, diesen herrlichen Schlaf. Dieser Schlaf ist in dir. Er ist immer da, denn du bist durch deine Wurzeln mit ihm verbunden. So wie der Baum mit der Erde verbunden ist,
so wie die Wolke mit dem Himmel verbunden ist, so wie alles in der Natur miteinander verbunden ist, so bist du mit deinem Schlaf verbunden, untrennbar. Du bist der Schlaf, und dein Schlaf ist du. Du und dein Schlaf, ihr seid eine Einheit. Du und dein Schlaf, ihr seid ein Liebespaar. Du und dein Schlaf, ihr seid miteinander verschmolzen. So wie der Baum mit der Erde verbunden und verschmolzen ist. So wie die Wolke mit dem Himmel verbunden und verschmolzen ist. Und wenn du genau darauf achtest, wirst du merken, dass du jetzt zu Schlaf geworden bist. Vielleicht ist der Schlaf noch in der ersten Phase. Dann kannst du schlafen und zugleich meine Stimme wahrnehmen. Und damit dein Schlaf tiefer wird, ganz, ganz tief wird, ist es jetzt wichtig, dass du diese Meditation unbedingt weiterlaufen lässt. Denn sie unterstützt deinen Schlaf mit angenehmen, sehr entspannenden und deine Müdigkeit verstärkenden Affirmationen. Diese Ich-Sätze werden dich so fest mit deinem Schlaf verbinden, dass diese Ruhe alles andere in dir überlagert. Du wirst in deinem Tiefschlaf bleiben, egal was passiert. So wie der Baum mit der Erde verwurzelt bleibt, so wie die Wolke mit dem Himmel verbunden bleibt, auch wenn Wind pustet. So fest wirst du durch diese Affirmationen mit deinem Schlaf verbunden. Falls du meine Stimme jetzt noch bewusst hörst, kannst du diese Sätze mitdenken, ein paar Mal noch mitdenken, ehe dich der Schlaf endgültig zu sich ziehen und dir seine herrliche Ruhe schenken wird, die bis zum Mittelpunkt der Erde reicht.
Ich bin verbunden mit meinem Schlaf. Ich bin mit meinem Schlaf so fest verbunden, dass nichts zwischen uns passt. Ich bin wie der Baum, dessen Wurzeln ganz tief mit der Erde verbunden sind. Ich bin wie der Baum, der jeden Sturm überstehen kann. Ich muss nichts tun, ich werde von meinen Wurzeln gehalten. Und meine Wurzeln verbinden mich mit einem tiefen, tiefen Schlaf. Mein Schlaf ist tiefer als jede Schlucht. Mein Schlaf ist tiefer als jedes Meer. Mein Schlaf ist so tief, dass seine Wurzeln bis in andere Zeiten reichen. Mein Schlaf ist so tief, dass seine Wurzeln bis in meine Kindheit reichen. Ich kann schlafen wie als Embryo im Bauch meiner Mutter. Ich bin ganz, ganz sicher in meinem Schlaf. Ich bin umfangen von der warmen Flüssigkeit des Schlafes. Ich bin umfangen von einer herrlichen Ruhe und Wärme. Und es gibt nichts mehr auf der Welt außer mir und meinem Schlaf. Ich bin umfangen von Schlaf. Und ich merke, wie ich immer, immer tiefer und tiefer und tiefer in meinen Schlaf sinke. All meine Muskeln sind eingeschlafen. Sie müssen nichts mehr tragen. Sie werden getragen. Vom Schlaf. All meine Gedanken sind eingeschlafen. Sie müssen nichts mehr denken. Sie werden getragen vom Schlaf. Und mein Atem geht immer ruhiger und ruhiger. Auch er ist dabei, allmählich einzuschlafen. Ich atme jetzt nicht mehr. Ich werde geatmet. Ich spüre, dass mein Schlaf mir alles gibt, was ich jetzt gerade brauche. Mein Schlaf gibt mir eine herrliche Ruhe. Mein Schlaf gibt mir einen wunderbaren inneren Frieden. Mein Schlaf gibt mir Luft und Sauerstoff. Mein Schlaf gibt mir entspannende Gedanken.
und ich spüre, dass mein Schlaf mir Träume schenkt. Wenn ich mich darauf konzentriere, kann ich schon Traumbilder sehen. Ich genieße es, diese Traumbilder zu sehen. Und ich genieße es, immer mehr und mehr in den Schlaf zu gleiten. Es passiert ganz von allein. Ich gleite immer tiefer und tiefer in meinen Schlaf. Mein Schlaf ist so tief, dass er keinen Boden kennt. Ich sinke endlos in meinen Schlaf. Mein Schlaf umfängt mich mit Wärme und Frieden. Ich genieße diesen Schlaf, wie ich noch nichts in meinem Leben genossen habe. Dieser Schlaf verbindet mich mit meiner eigenen Natur. Ich muss mich nicht verstellen, denn ich bin gut so, wie ich gerade bin. Ich bin gut so, wie ich gerade bin. Und ich bin unglaublich müde. So müde, dass meine Gedanken sich verlieren. So müde, dass ich alles losgelassen habe. So müde, dass ich nur noch meinen Schlaf spüren kann, diesen tiefen, tiefen Schlaf. Und ich sinke immer tiefer und tiefer in diesen Schlaf. Ich spüre, wie seine Wurzeln mich hinab in diese Müdigkeit ziehen. Ich spüre, wie die Ruhe und der Frieden in mir mehr und mehr wachsen. Und je müder ich werde, je tiefer ich schlafe, desto mehr verliert sich alles andere. Ich bin angekommen im Mittelpunkt der Erde, in einem ganz, ganz tiefen Schlaf. Ich genieße es unendlich, dass ich mich so sehr fallen lassen und entspannen kann. Entspannen und fallen lassen. Die Wurzeln ziehen mich zum Schlaf und ich ziehe den Schlaf zu mir. Denke den Schlaf. Ich atme den Schlaf. Ich bin, ich bin, ich bin,
Ich bin verbunden mit meinem Schlaf. Ich bin mit meinem Schlaf so fest verbunden, dass nichts zwischen uns passt. Ich bin wie der Baum, dessen Wurzeln ganz tief mit der Erde verbunden sind. Ich bin wie der Baum, der jeden Sturm überstehen kann. Ich muss nichts tun, ich werde von meinen Wurzeln gehalten. Meine Wurzeln verbinden mich mit einem tiefen, tiefen Schlaf. Mein Schlaf ist tiefer als jede Schlucht. Mein Schlaf ist tiefer als jedes Meer. Mein Schlaf ist so tief, dass seine Wurzeln bis in andere Zeiten reichen. Mein Schlaf ist so tief, dass seine Wurzeln bis in meine Kindheit reichen. Ich kann schlafen wie als Embryo im Bauch meiner Mutter. Ich bin ganz, ganz sicher in meinem Schlaf. Ich bin umfangen von der warmen Flüssigkeit des Schlafes.
Ich bin umfangen von einer herrlichen Ruhe und Wärme. Und es gibt nichts mehr auf der Welt außer mir und meinem Schlaf. Ich bin umfangen von Schlaf. Und ich merke, wie ich immer, immer tiefer und tiefer und tiefer in meinen Schlaf sinke. All meine Muskeln sind eingeschlafen. Sie müssen nichts mehr tragen. Sie werden getragen vom Schlaf. All meine Gedanken sind eingeschlafen. Sie müssen nichts mehr denken. Sie werden getragen vom Schlaf. Und mein Atem geht immer ruhiger und ruhiger. Auch er ist dabei, allmählich einzuschlafen. Ich atme jetzt nicht mehr. Ich werde geatmet. Ich spüre, dass mein Schlaf mir alles gibt, was ich jetzt gerade brauche. Mein Schlaf gibt mir eine herrliche Ruhe. Mein Schlaf gibt mir einen wunderbaren inneren Frieden. Mein Schlaf gibt mir Luft und Sauerstoff.
Mein Schlaf gibt mir entspannende Gedanken. Und ich spüre, dass mein Schlaf mir Träume schenkt. Wenn ich mich darauf konzentriere, kann ich schon Traumbilder sehen. Ich genieße es, diese Traumbilder zu sehen. Und ich genieße es, immer mehr und mehr in den Schlaf zu gleiten. Es passiert ganz von allein. Ich gleite immer tiefer und tiefer in meinen Schlaf. Mein Schlaf ist so tief, dass er keinen Boden kennt. Ich sinke endlos in meinen Schlaf. Mein Schlaf umfängt mich mit Wärme und Frieden. Genieße diesen Schlaf, wie ich noch nichts in meinem Leben genossen habe. Dieser Schlaf verbindet mich mit meiner eigenen Natur. Ich muss mich nicht verstellen, denn ich bin gut so, wie ich gerade bin. Ich bin gut so, wie ich gerade bin. Und ich bin unglaublich müde.
so müde, dass meine Gedanken sich verlieren. So müde, dass ich alles losgelassen habe. So müde, dass ich nur noch meinen Schlaf spüren kann. Diesen tiefen, tiefen Schlaf. Ich sinke immer tiefer und tiefer in diesen Schlaf. Ich spüre, wie seine Wurzeln mich hinab in diese Müdigkeit ziehen. Ich spüre, wie die Ruhe und der Frieden in mir mehr und mehr wachsen. Und je müder ich werde, je tiefer ich schlafe, desto mehr verliert sich alles andere. Ich bin angekommen im Mittelpunkt der Erde, in einem ganz, ganz tiefen Schlaf. Und ich genieße es unendlich, dass ich mich so sehr fallen lassen und entspannen kann. Entspannen und fallen lassen. Wurzeln ziehen mich zum Schlaf und
Ich ziehe den Schlaf zu mir. Ich denke den Schlaf. Ich atme den Schlaf. Ich bin der Schlaf, der Schlaf.
Ich bin verbunden mit meinem Schlaf. Ich bin mit meinem Schlaf so fest verbunden, dass nichts zwischen uns passt. Ich bin wie der Baum, dessen Wurzeln ganz tief mit der Erde verbunden sind. Ich bin wie der Baum, der jeden Sturm überstehen kann. Ich muss nichts tun, ich werde von meinen Wurzeln gehalten. Wurzeln verbinden mich mit einem tiefen, tiefen Schlaf. Mein Schlaf ist tiefer als jede Schlucht. Mein Schlaf ist tiefer als jedes Meer. Mein Schlaf ist so tief, dass seine Wurzeln bis in andere Zeiten reichen. Schlaf ist so tief, dass seine Wurzeln bis in meine Kindheit reichen. Ich kann schlafen wie als Embryo im Bauch meiner Mutter. Ich bin ganz, ganz sicher in meinem Schlaf. Ich bin umfangen von der warmen Flüssigkeit des Schlafes.
bin umfangen von einer herrlichen Ruhe und Wärme. Und es gibt nichts mehr auf der Welt außer mir und meinem Schlaf. Ich bin umfangen von Schlaf. Ich merke, wie ich immer, immer tiefer und tiefer und tiefer in meinen Schlaf sinke. Meine Muskeln sind eingeschlafen. Sie müssen nichts mehr tragen. Sie werden getragen vom Schlaf. All meine Gedanken sind eingeschlafen. Sie müssen nichts mehr denken. Sie werden getragen vom Schlaf. Mein Atem geht immer ruhiger und ruhiger. Auch er ist dabei, allmählich einzuschlafen. Ich atme jetzt nicht mehr. Ich werde geatmet. Spüre, dass mein Schlaf mir alles gibt, was ich jetzt gerade brauche. Mein Schlaf gibt mir eine herrliche Ruhe. Mein Schlaf gibt mir einen wunderbaren inneren Frieden. Mein Schlaf gibt mir Luft und Sauerstoff,
gibt mir entspannende Gedanken. Und ich spüre, dass mein Schlaf mir Träume schenkt. Wenn ich mich darauf konzentriere, kann ich schon Traumbilder sehen. Ich genieße es, diese Traumbilder zu sehen. Und ich genieße es, immer mehr und mehr in den Schlaf zu gleiten. Passiert ganz von allein. Ich gleite immer tiefer und tiefer in meinen Schlaf. Schlaf ist so tief, dass er keinen Boden kennt. Ich sinke endlos in meinen Schlaf. Mein Schlaf umfängt mich mit Wärme und Frieden. Genieße diesen Schlaf, wie ich noch nichts in meinem Leben genossen habe. Dieser Schlaf verbindet mich mit meiner eigenen Natur. Ich muss mich nicht verstellen, denn ich bin gut so, wie ich gerade bin. Ich bin gut so, wie ich gerade bin. Und ich bin unglaublich müde.
dass meine Gedanken sich verlieren. So müde, dass ich alles losgelassen habe. So müde, dass ich nur noch meinen Schlaf spüren kann. Diesen tiefen Schlaf. Ich sinke immer tiefer und tiefer in diesen Schlaf. Ich spüre, wie seine Wurzeln mich hinab in diese Müdigkeit ziehen. Ich spüre, wie die Ruhe und der Frieden in mir mehr und mehr wachsen. Und je müder ich werde, je tiefer ich schlafe, desto mehr verliert sich alles andere. Angekommen im Mittelpunkt der Erde, in einem ganz, ganz tiefen Schlaf. Ich genieße es unendlich, dass ich mich so sehr fallen lasse und entspannen kann. Entspannen und fallen. Wurzeln ziehen mich zum Schlaf und ich ziehe den Schlaf zu mir.
bin verbunden mit meinem Schlaf. Ich bin mit meinem Schlaf so fest verbunden, dass nichts zwischen uns passt. Ich bin wie der Baum, dessen Wurzeln ganz tief mit der Erde verbunden sind. Ich bin wie der Baum, der jeden Sturm überstehen kann. Ich muss nichts tun, ich werde von meinen Wurzeln gehalten. Wurzeln verbinden mich mit einem tiefen, tiefen Schlaf. Mein Schlaf ist tiefer als jede Schlucht. Mein Schlaf ist tiefer als jedes Meer. Mein Schlaf ist so tief, dass seine Wurzeln bis in andere Zeiten reichen. Schlaf ist so tief, dass seine Wurzeln bis in meine Kindheit reichen. Ich kann schlafen wie als Embryo im Bauch meiner Mutter. Ich bin ganz, ganz sicher in meinem Schlaf. Ich bin umfangen von der warmen Flüssigkeit des Schlafes.
Ich bin umfangen von einer herrlichen Ruhe und Wärme. Und es gibt nichts mehr auf der Welt außer mir und meinem Schlaf. Ich bin umfangen von Schlaf. Ich merke, wie ich immer, immer tiefer und tiefer und tiefer in meinen Schlaf sinke. All meine Muskeln sind eingeschlafen. Sie müssen nichts mehr tragen. Sie werden getragen vom Schlaf. All meine Gedanken sind eingeschlafen. Sie müssen nichts mehr denken. Sie werden getragen. Mein Atem geht immer ruhiger und ruhiger. Auch er ist dabei, allmählich einzuschlafen. Ich atme jetzt nicht mehr. Ich werde geatmet. Spüre, dass mein Schlaf mir alles gibt, was ich jetzt gerade brauche. Mein Schlaf gibt mir eine herrliche Ruhe. Mein Schlaf gibt mir einen wunderbaren inneren Frieden. Mein Schlaf gibt mir Luft und Sauerstoff.
gibt mir entspannende Gedanken. Und ich spüre, dass mein Schlaf mir Träume schenkt. Wenn ich mich darauf konzentriere, kann ich schon Traumbilder sehen. Ich genieße es, diese Traumbilder zu sehen. Und ich genieße es, immer mehr und mehr in den Schlaf zu gleiten. Passiert ganz von allein. Ich gleite immer tiefer und tiefer in meinen Schlaf. Schlaf ist so tief, dass er keinen Boden kennt. Ich sinke endlos in meinen Schlaf. Mein Schlaf umfängt mich mit Wärme. Diesen Schlaf, wie ich noch nichts in meinem Leben genossen habe. Dieser Schlaf verbindet mich mit meiner eigenen Natur. Ich muss mich nicht verstellen, denn ich bin gut so, wie ich gerade bin. Ich bin gut so, wie ich gerade bin. Und ich bin unglaublich müde.
dass meine Gedanken sich verlieren. So müde, dass ich alles losgelassen habe. So müde, dass ich nur noch meinen Schlaf spüren kann, diesen tiefen, tiefen Schlaf. Ich sinke immer tiefer und tiefer in diesen Schlaf. Ich spüre, wie seine Wurzeln mich hinab in diese Müdigkeit ziehen. Ich spüre, wie die Ruhe und der Frieden in mir mehr und mehr wachsen. Alles andere. Ich bin angekommen im Mittelpunkt der Erde, in einem ganz, ganz tiefen Schlaf. Ich genieße es unendlich, dass ich mich so sehr fallen lasse und entspannen kann. Entspannen und fallen. Wurzeln ziehen mich zum Schlaf und ich ziehe den Schlaf zu mir.
Ich bin verbunden mit meinem Schlaf. Ich bin mit meinem Schlaf so fest verbunden, dass nichts zwischen uns passt. Ich bin wie der Baum, dessen Wurzeln ganz tief mit der Erde verbunden sind. Ich bin wie der Baum, der jeden Sturm überstehen kann. Ich muss nichts tun, ich werde von meinen Wurzeln gehalten. Meine Wurzeln verbinden mich mit einem tiefen, tiefen Schlaf. Mein Schlaf ist tiefer als jede Schlucht. Mein Schlaf ist tiefer als jedes Meer. Mein Schlaf ist so tief, dass seine Wurzeln bis in andere Zeiten reichen. Mein Schlaf ist so tief, dass seine Wurzeln bis in meine Kindheit reichen. Ich kann schlafen wie als Embryo im Bauch meiner Mutter. Ich bin ganz, ganz sicher in meinem Schlaf. Ich bin umfangen von der warmen Flüssigkeit des Schlafes.
bin umfangen von einer herrlichen Ruhe und Wärme. Und es gibt nichts mehr auf der Welt außer mir und meinem Schlaf. Ich bin umfangen von Schlaf. Und ich merke, wie ich immer, immer tiefer und tiefer und tiefer in meinen Schlaf sinke. All meine Muskeln sind eingeschlafen, sie müssen nichts mehr tragen, sie werden getragen vom Schlaf. All meine Gedanken sind eingeschlafen, sie müssen nichts mehr denken, sie werden getragen vom Schlaf. Und mein Atem geht immer ruhiger und ruhiger. Auch er ist dabei, allmählich einzuschlafen. Ich atme jetzt nicht mehr. Ich werde geatmet. Spüre, dass mein Schlaf mir alles gibt, was ich jetzt gerade brauche. Mein Schlaf gibt mir eine herrliche Ruhe. Mein Schlaf gibt mir einen wunderbaren inneren Frieden. Mein Schlaf gibt mir Luft und Sauerstoff,
Dein Schlaf gibt mir entspannende Gedanken. Und ich spüre, dass mein Schlaf mir Träume schenkt. Wenn ich mich darauf konzentriere, kann ich schon Traumbilder sehen. Ich genieße es, diese Traumbilder zu sehen. Und ich genieße es, immer mehr und mehr in den Schlaf zu gleiten. Passiert ganz von allein. Ich gleite immer tiefer und tiefer in meinen Schlaf. Mein Schlaf ist so tief, dass er keinen Boden kennt. Ich sinke endlos in meinen Schlaf. Mein Schlaf umfängt mich mit Wärme und Frieden. Genieße diesen Schlaf, wie ich noch nichts in meinem Leben genossen habe. Dieser Schlaf verbindet mich mit meiner eigenen Natur. Ich muss mich nicht verstellen, denn ich bin gut so, wie ich gerade bin. Ich bin gut so, wie ich gerade bin. Und ich bin unglaublich müde.
dass meine Gedanken sich verlieren. So müde, dass ich alles losgelassen habe. So müde, dass ich nur noch meinen Schlaf spüren kann. Diesen tiefen Schlaf. Ich sinke immer tiefer und tiefer in diesen Schlaf. Ich spüre, wie seine Wurzeln mich hinab in diese Müdigkeit ziehen. Ich spüre, wie die Ruhe und der Frieden in mir mehr und mehr wachsen. Und je müder ich werde, je tiefer ich schlafe, desto mehr verliert sich alles andere. Ich bin angekommen im Mittelpunkt der Erde, in einem ganz, ganz tiefen Schlaf. Und ich genieße es unendlich, dass ich mich so sehr fallen lassen und entspannen kann. Entspannen und fallen lassen. Wurzeln ziehen mich zum Schlaf und ich ziehe den Schlaf zu mir.
bin.